So, ich fliege jetzt hier mit meinem Privatjet nach Ibiza, habe gerade den Flugschein absolviert und ich bin total glücklich, weil ich habe jetzt Geburtstag, habe viele Freunde eingeladen und viele Frauen und es wird eine voll geile Party. Und ich muss euch sagen, alle meine Facebook-Freunde, ich habe viele Lover und ich habe viele Hater und es ist alles cool und alles gut, aber manchmal sind die Hater zu viel und jetzt sind so ein Hater zum Beispiel, wollen die Lieder über mich schreiben. Es war sehr früher so, dass über König und Prinzen wurden Lieder geschrieben. Jetzt kommt es von Bushido und will auch ein Lied über mich schreiben. Finde ich cool, soll er machen, ehrt mich sehr, ich freue mich drauf, ich bin ein cooler Typ und ich hoffe, dass meine Arroganz und meine Großkotzigkeit euch allen ein Beispiel gibt, erfolgreich zu werden, fleißig zu sein und irgendwas im Leben zu erreichen. Also, keep going on and let's roll the world. Bye!